Ja, hallo Leute und willkommen bei einem anderen Video. Und zwar, ich habe mir jetzt beim Medieval 2 Total War den Mod, oder die Mod, wie man sagt eigentlich Modification, Schwert und Speer runtergeladen. Und wie ihr auch gesehen, das hat ein bisschen mehr Länder. Zum Beispiel Litauen wäre neu, Fürstentum Antiochia, der Deutsche Orden, Irland, Norwegen, Königreich Jerusalem. Dann was haben wir noch? Ein schönes neues. Ja, Schottland war schon gewesen, Mongolen kann man spielen. Dann Kiew. Ja. Und ich kann euch fragen, ich werde ein Let's Play machen von dem. Die Frage ist, welches Land? Ihr könnt Comments schreiben und nur in den Comments, keine persönliche PN. Ich schaue die nicht an. Oh doch, ich schaue schon an, aber ich tue es nicht bewerten. Und ich könnte alles nehmen. Vorzugsweise natürlich nicht Spanien und nicht Mailand. Oder Genua. Mailand, ja. Weil eben die zwei haben wir schon mal gemacht und die würde ich eigentlich gerne nicht mehr spielen. Also sonst einfach alle außer die zwei. Und ja, dann wünsche ich euch viel Spaß beim Bewerten. Und dann sehen wir uns im Let's Play. Schön zusammen und Peace!